वंदे गुरुपद्वंदम भक्तबिंदसमन्वितं श्रीचैतन्य प्रभु वंदे नित्यानंदसहोदितं श्रीनंदनंदनं वंदे राधिका चरणोदयं गोपीजनसमायुक्तं बिन्दावनं मनोहरं वाञ्छाकल्पतरुश्च कृपा सिन्धुभ्यश्च पतितानं पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। मूकं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयतिगिरिं यत्कृपातमहं वन्दे परमानन्दमाधवं। वृन्दावै तुलसीदेव वै पिया वै केशवस्य च कृष्णभक्तिपदे देवी सत्त्ववत्त्वयि नमो नमः। नारायण नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयो मुदीरये। संकीर्तने कृष्ण कथोपदेशे गौरीयपत्रस्य प्रकाशने च सदानुरक्त गुरुभक्तियुक्तो भक्तिप्रमोदाक्ष जगोद्वरुन् ध्येयं सदा परिभवग्नमभिष्टदोहं तीर्थास्पदं शिवभिरिञ्चनुतं शरण्यं भीतात्युहं पुनतपाल्भवद्दिपूतं वन्दे महापुरुषते चरणारविन्दं यत्पादपल्लवनखचन्दमनिच्छटाय विस्फुरिजित किमपि गपवधूष्वदर्शि पूर्णानुरागरससागरसारमूर्तिः साराधिकामयि कदा कृपां करोषि। श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवसदी गौरभक्तबिंद। श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवसदी गौरभक्तबिंद। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। आजानुलंबित भुजौ कनकाबुदातो संकीर्तनैकवितरो कमलायताक्षो विश्वाम्बरो द्विजभरो जुगधर्मपालो वन्दे जगत्प्रियकरो करुणाभतारो। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। नमामि गंगे तव पादपङ्कजं सुरासुरैर्वन्दितो दिव्यरूपं भुक्तिं च मुक्तिं च ददासि नित्यं भावानुरूपेण सदा नरानं। गंगातरङ्गरमणीयजटाकलापं गौरी निरन्तरविभूषी त्ववामभागं। नारायणो प्रियमनङ्गमदापहारं वाराणसीपुरपति भजवीशनाथं। वागीशजुष्व वदने लक्ष्मीर्यस्य च वक्षसि यस्यास्ति हृदयं संवित् त्वं नृसिंहमहं भजे। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। दन्ते तीनकं निधाय पादयोर्निपत्तो काकुशत एतदहं बभ्रमि। हे साधव सकलमेव विहाय दुरा चैतन्यचन्दचरणे कुरुतानुरागम्। दन्ते तीनकं निधाय पादयोर्निपत्तो
kakushat etadaham brahmi he sadhavo sakalameva vihayodara sakalameva vihayodura chaitanya chanda charane kurutanuragam chaitanya chanda charane kurutanuragam. Gauriya Goshtipati Sri Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Prabhupada Jagadguru told Param Vijayate Sri Krishna Sankirtanam is Param our slogan. Vijayate Sri Krishna Sankirtanam. Das ist unser Motto, das Motto von der Gaudiya Math, der Slogan von der Param Gaudiya. Vijayate Sri Krishna Sankirtanam is our only slogan. With this slogan, we can approach towards Brajadham. Sri Chaitanya Mahaprabhu, Sankirtan Pita, Sri Krishna Chaitanya Mahaprabhu ist Sankirtan Pita, der Vater des Sankirtan. Hat das Yagya, das Sankirtan Yagya angefangen im Haus vom Srivas Pandit. Sankirtan Pita, Sri Chaitanya Mahaprabhu going to enlighten Sankirtan Jagyagni inside the temple of Srivas Pandit. We all Gauriyas, if we can sacrifice all So, wenn auch wir, die Nachfolger von Chaitanya Mahaprabhu, unser Leben verwenden für das Yagya, für das Sankirtan Yagya, dann können wir uns identifizieren als Saraswat Gaudiya Devotee. Ansonsten braucht man nicht sagen, dass man Saraswat Gaudiya Devotee sein. Nur wenn man bereit ist, das Leben zu geben für das Sankirtan Yagya. Of this Sankirtan Yagya, if we can sacrifice ourselves in the Sankirtan Yagya, then and only then we can deserve that we are. So dann verdienen wir auch, dass wir sagen können, oh, wir sind Saraswat Gaudiya Devotees. In Sankirtan Yagya, there is everything. Sankirtan Yagya ist das Beste, dort ist alles inkludiert, alles in Verbindung mit Krishna. You can get everything, all related to Krishna. Krishna's, name, fame, sein Name, Krishnas Name, sein Paraphernalia, Dham und so weiter. Das ist alles mit inbegriffen im Sankirtan. Und die ganze Welt hat die Möglichkeit, ihr Bewusstsein zu erhöhen. Auf dem Weg von Krishna Bhajan durch Sankirtan. Wir besprechen momentan Uddhav Samvad. Dort sehen wir auch, dass Uddhav erstaunt ist, wenn er die Brajavasis die Liebesbeziehung, die Liebe, was Nanda und Yashoda im Herzen tragt für Krishna und die ganzen Brajavasis. So Uddhav nicht einmal im Traum hatte sich das vorstellen können, dass es so Liebe gibt. It is one kind of preaching procedure. Bhagavan Sri Krishna wanted to preach this very secret love affair. Bhagavan Sri Krishna wollte durch Uddhav das eben predigen, die Liebe von Vrindavan. Das ist was ganz Seltenes auch, aber es ist was Absolutes. For this kind of absolute preaching, it takes long time. So das Predigen geht vor allem ganz schleichend vor sich, langsam. Weil normale Leute verstehen das nicht, was für Art von Predigen das auch ist. Das braucht seine Zeit. Bhagavan Sri Krishna going to adopt this procedure, going to send Uddhavji Maharaj to Vrindavan Dham. Bhagavan Sri Krishna sendet eben Uddhav nach Vrindavan. Und dort hat Uddhav die Möglichkeit, über die Liebe was zu lernen.
Then Und natürlich, wenn er dann eines he Tages can reach zurückkommt, this, this kind of love nach appeared den Aufenthalt among nachher, Jadava, wird er and from das Jadava so many devotees they can learn this. überall At least they can erzählen und learn predigen, what is this kind of. vor allem zu den Yadavas, und die werden es auch wieder weiter Yesterday I erzählen was und so weiter. discussing the condition of Nanda Gestern Maharaj. hat er darüber gesprochen, über die Nanda Maharaj Nanda Maharajs cannot Gefühle. speak anything. Nanda Maharaj hat die Stimme Whole night gestockt, Nanda Maharaj, die ganze Nacht whole war night Nanda Maharaj discussing with Uddhavji besprechen, Maharaj er hat diskutiert about mit dem Krishna. Uddhav über Krishna. And while speaking about Krishna, Nanda Maharaj going to remember all past, Und wo er all the über den Krishna gesprochen hat, sind die ganzen all Erinnerungen past hochkommen, Leelas die ganzen of, Leelas, was Krishna in and Vrindavan, cannot, keep patience. When was he choked up stattgefunden his haben. voice, iti sangsritto nandaha krishnanu raktadhi attut kantod abhavat tusim premo prasara vivhala. What speaking? Iti sangsritto nandaho krishnanu raktadhi Ittut kantod bhavat tushim premo pasaro vivhalaha. Cannot speak anything. And I discussed yesterday, Jashodama what doing? Jashodama cannot speak, only shedding tears. Jashoda Und der Shodama, die kann gar nicht sprechen, sie weint Varnamanani nur. putrasya charitani cha Shranti Asruni avashakshit snehu snuto payodharaha. Jasodama cannot ask because hospitality, when some guest coming, So normalerweise, wenn ein Gast kommt zum ein Haus auf Besuch, dann ist es auch deine Aufgabe, Worte auszutauschen, begrüßen, die mit ihm austauschen, ihm Gastfreundschaft zeigen. Aber in dem Fall, those who are Matajis in the room, they are taking, main part. But here, so die just Matajis, die haben normal die Hauptrolle in die Aufgaben. going to talk with Aber in dem Fall ist Yashoda ist es nicht möglich. So, sie weint nur, sie kann nicht sprechen. So Nanda Maharaj übernimmt es dann alles. Er begrüßt Uddhav und she cannot speak anything. This is the condition. Tayor itham bhagavati krishne nando jashodayoho bhikshanu ragam paramam nanda aho uddhava muda. What meaning? Tayor itham. Tayor mean Nanda Maharaj and Jashoda, both, Tayo. After watching their tremendous love and so wo Uddhav deren Liebe gesehen hat, Bhagavati, who is Supreme Lord. Bhagavan Sri Krishna is Supreme Lord. Paratma für den höchsten Beherrn, für infinity world, running. der was unendliche Universum unter Kontrolle hat. How it is possible So Uddhav schaut und sieht es, dass the father and mother der of Vater und die Mutter, die haben so eine große Liebe für den Parabrahma, den höchsten they are Herrn. going to experience this kind of love which is unparalleled. In infinity world you cannot find this kind of, how this kind of love? Bhikshanu Ragam, the tremendous attraction for Krishna love. Anuragam Paramam, Anurag Paramam, absolute attraction and love. Paramam means absolute. You cannot compare. Oh, maybe the love of Nanda Maharaj can be compared with, no. Unparalleled, unbeaten. Bhikshanu Ragam Paramam
Nandam Aho Uddhava. Then Uddhav Maharaj started speaking to Nanda Maharaj. Follow. Then Uddhav Maharaj was stunned. What to speak? Uddhav Maharaj was almost speechless. Hare Krishna, my Prabhu sending me in Brajodham. So, Uddhav hat sich gedacht, Krishna hat mich gesendet, um sie zu trösten. Aber jetzt bin ich sprachlos, wenn ich die Situation sehe. Ich weiß nicht, was ich denen, wie ich sie trösten soll. Was kann ich sprechen zu Nanda Baba und Yashoda? Das ist hinter meiner Kapazität. Das ist mir nicht möglich. Aber er denkt sich, oh, das ist der Wille von Krishna und der Auftrag von Krishna, dass er eben versucht, ihnen die Situation klarzumachen. Aber Uddhav hat sein Bestes versucht, aber er hat miteinander gesprochen. Und mit Yashoda hat er nicht einmal sprechen können. Die kann nicht einmal schauen, wer kommt. Er sieht nicht einmal, dass Uddhav kommen ist. Nur Tränen, Tränen. And the discussion going on between Nanda Maharaj and Uddhav, just side room. Und Yashoda hat ein bisschen was mitgehört von den Themen, was Uddhav mit Nanda Baba besprochen hat. Das war so wie wenn ein Ghee ins Feuer geben wird. So wenn die Themen von Krishna in das Ohr kommen sind von der Yashoda. Yashoda ist schon voller Feuer sozusagen, voll dem Trennungsschmerz. Und wenn man jetzt da noch mehr Spiritus raufgibt und Ghee, nachher erhöht sich das, der Trennungsschmerz nur noch mehr. So, Uddhav denkt sich, er ist machtlos. Was kann er da machen in der Situation? Aber denkt auch immer wieder dran, dass Krishna ihm den Auftrag gegeben hat. Aber er kann einfach nicht, er schafft sie. Er versucht sein Bestes. As a duty and responsibility, Uddhavji Maharaj now started speaking to Nanda Maharaj. Bhikshanuragam paramam Nando Maho Uddhavo Muda. Aho man is speaking to Uddhav. Tayorityam Bhagavati Krishne Nando Jasudaya. Bhikshanuragam paramam Nando Maho Mahadva Uddhavo Muda. What speaking? Tayorityam Bhagavati Krishne Nanda Jasodayo Bhikshanuragam Paramam Nando Maho Uddhavo Muda. Uddhavji Maharaj, because Nanda Maharaj is now in the ocean of pain, painful experience. So Nanda Maharaj ist ein Ozean auch voller Schmerz. Solche Trennungsgefühle. Manchmal versucht Nanda Maharaj, seinen verrückten Geist unter Kontrolle zu kommen. Weil er sich selber sagt, oh, das ist der höchste Herr, so wie kann ich sagen, dass das mein Sohn ist? So mit der Stimmung versucht Nanda Maharaj sich selber zu so, wenn die Stimmung kommt, nach ein paar Sekunden ist schon wieder vorbei und nachher fällt er wieder in den Ozean und an der ganzen Erinnerungen von Krishna. Because Braja Prem is such a thing which is beyond description. Braja Prem ist up to today, no philosopher, no writer, no Rishi Muni, nobody can represent the picture of Brajadham. Impossible. Rupa Goswami was trying his best, but actually they are successful, but it is our shortage. We cannot catch. They are trying, like Sanatana Goswami, Rupa Goswami. So viele Poeten oder
Philosophen Bhaktivinoda versuchen Thakur das sometimes writing in such a Lila way, sometimes not zu always. beschreiben, aber es ist unmöglich. Bhaktivinoda Rupa Goswami, writing Sanatana in Goswami, such wenn a die way, schreiben, oder so that Bhaktivinoda we Thakur, die think schreiben the wirklich, picture of die Golokdham, sehen wirklich Bhaktivinoda das Thakur Goloka did. You Vrindavan. see, Und es ist nur you go unser through Manko, dass Jaiva wir Dharma, any book, mit der Reinheit haben, dass wir das sehen können. Es ist Bhaktivinoda wirklich Thakur in one alle picture, Texte direct von picture. Bhaktivinoda Thakur und Rupa Goswami His Sanatana. language such Es ist sophisticated, direkt, was die in ihrer such sophisticated, we Meditation cannot gesehen even haben, imagine. im Inneren des This kind of Herzens. representation, Sister Baba, Bhaktivinoda Thakur representing in front of us, if we are blind, still we can feel something. It's a representation of Bhaktivinoda Thakur. So they are successful, but we are blind. We are not qualified, that's why. Now Uddhavji Aber weil Maharaj wir eben what to blind speak. sind, wir können das Now nicht sehen. Uddhav Maharaj thinking what to speak, what not to speak. So Uddhav denkt sich jetzt, was soll er sprechen und was soll er nicht sprechen, weil irgendwas muss er sagen. Jubam slagotamo nunam dehinam ihomanada narayane akhila guru yat kritamatiridrishi. What? Jubam slagotamo nunam dehinam ihomanada Narayane akhila guru yat krito matiridrishi. Uddhav Maharaj speaking. Really he was So successful. Uddhav Maharaj sagt. He is going to praise Nanda Maharaj, Yashoda. Er glorifiziert Nanda und Yashoda. Any amount of praising, because their love is not waiting any praising. Somebody, some speaker speaking, so they, oh, so Wir warten nice nicht person. darauf, damit sie beklatscht werden und verehrt werden. Die Brajavasis, die erwarten sich nichts. Ob du, Nothing. der interessiert es nicht. Deren Liebe ist voll mit Krishna Prema. Nichts Externes kann dort eindringen. Yashoda und Nanda, die erwarten sich nicht, dass jemand jetzt sie glorifiziert, dass sie so eine große Liebe für Krishna haben und so weiter. Das haben die ganz natürlich. You all are successful. You too. This kind of love, eh? You have this kind of love. For Narayane Akhila Guru. For Narayan. Narayan, why speaking Narayan? To project the picture of appliances, so that he can check on the wall. It's Narayan. And Narayan, but original Narayan. Original. That's why Narayane Akhila Guru. So many titles. First point is Narayan. With this word Narayan, So Uddhavji Maharaj want to give some Oder fang an zu sprechen mit dem Wort von Narayan. So das ist nämlich ein Wort der Opulenz oder ein majestätischer Aspekt von Gott. Narayani Akhila Guru. Wir wissen, Krishna Bande Jagat Guru. So Narayan bedeutet Krishna. So Uddhav hat das bewusst, hat er nicht Krishna gesprochen. Er hat nicht bewusst den Namen Krishna gesprochen. So, weil wenn er den Namen Krishna verwendet, nachher denken sie sofort, dass das ihr Sohn ist, Nanda und Yashoda. Und deswegen hat er angefangen mit der Bezeichnung Narayan. Narayan. So es ist der, was der Guru von den ganzen Welten ist.
So will er jetzt Nanda und Yashoda ein bisschen nachdenklich machen. Krishna is Narayan. Oh, Krishna ist Narayan, weißt du das? Project this point. So, er will den So that Punkt eben somehow geben. Uddhavji Maharaj can check the emotion, cannot speak. This way, Uddhavji Maharaj is going to speak more and more Tattva Vigyan. So, da Brajavasi, they are less interested about Tattva Vigyan. die Brajavasis sind nicht interessiert in Tattva-Gyan, aber Uddhav spricht darüber, oh, dass Krishna der höchste Herr ist und so weiter. Aber die Brajavasis, die wollen einfach nur in Krishna küssen, umarmen. Manchmal geben sie ihm eine Tracht Prügel, weil er zu viele Streiche macht. So von Geburt an haben die schon in ihrem Blut, in ihren Venen. Dort ist nur Krishna Prema. Tattva-Jnana, das gibt nur Hilfestellung für die verstrickte Seele. Das hilft uns immer in Balance zu bleiben, eben zu verstehen, was materiell ist und spirituell. Das ist Tattva-Vigyan. Tattva-Vigyan always, suppose something bad thing coming, some attraction from woman, something, immediately Tattva-Vigyan, oh, So in der Welt Prabhupada, I'm the grand disciple of Prabhupada, what I'm doing, Tattva-Vigyan coming. Wir werden uns immer im Geist schulen mit Tattva-Gyan. So, wenn wir zum Beispiel irgendeine Attraktion in der Welt haben für irgendwas, für was zum Essen oder Frauen oder was auch immer, dann sagt man sich im Geist eben das höhere Wissen, dass das ein Fehler ist. So macht das nicht mit. Und das unterstützt man mit der Philosophie von Tattva-Gyan. Rupa Goswami Saga Krishna Deva Bhavantam Vande Samadhisho Vidyapi Pashati Tavanagara Marishi Amichami Nishamatava Chuta Tapiki Paputa Vichim Deva Bhavantam Vande Hari Deva Bhavantam Vande. Is Tattva. Das ist auch Tattva, was dort besprochen wird. In dem Lied von Rupa Goswami. Aber die Brajavasis, die denken nur, dass Krishna ihr Sohn ist und sie haben Liebe für ihn. Das ist ihr Freund, denn wir brauchen kein Tattva-Gyan, kein philosophisches Wissen. Aber wir brauchen das in der materiellen Welt. Wenn wir immer verfolgt werden von der materiellen Energie, dann müssen wir uns immer selber lernen oder wieder erinnern, was an das Tattva-Gyan. So Uddhav ist erstaunt, wie die Liebe sich voneinander bewahrt. Denkt sich, er hat so eine große Liebe für Paratattva, weil er denkt sich, dass die auch eine Ahnung haben, dass Krishna der höchste Herr ist, aber die wissen nichts davon. Nur manchmal eben, wie vorher besprochen. Che Shato Imo Purano. He is speaking to Nanda Maharaj. You know? You have any idea? You know? The Eto means the Krishna Balaram. Eto, das bedeutet zwei, also Krishna und Balaram. Which you claim your son. Die zwei, was du für deinen Sohn haltest, wo du fühlst, dass das deine Söhne sind, das sind der Originale, die Ursache von dem Universum, nicht nur dem Universum, alle Universum, Ishvara Paramakrishna.
Ishvaraha Paramakrishna Satchidananda Vigraha. Satchidananda Vigraha. Ishvaraha Ishvaraha Paramakrishna Satchidananda Vigraha. Ishvara Paramakrishna Satchidananda Vigraha. Anadi Radhi Govinda Sarvana Karana Karana. Brahma speaking now. So Brahma sagt es am Anfang in der Brahma Samhita. Und Chaitanya Mahaprabhu sagt auch, dass eben That's why Chaitanya Mahaprabhu speaking that Krishna, Brahma Samhita, das Brahma Samhita ist das beste Buch von Tattva Brahma Gyan. Samhita is the topmost tattva book. Brahma Samhita is a nice source about tattva. So dort kriegst du all die Tattvas über Krishna, Krishna Tattva. Mahaprabhu hat in Südindien 2 Bücher mitgenommen. Das eine ist Brahma Samhita und das andere Krishna Karanamrita. Brahma Samhita ist, um das Tattva zu unterstützen, um Tattva zu lernen, und Rasa Tattva ist Krishna Karanamrita. Krishna Karanamrita. You know the name? Krishna Karanamrita. These 2 books. In Brahma Samhita, what Brahma going to watch by the mercy of Bhagavan, you watch. So in der Brahma Samhita, das, was dort aufgeschrieben hat, der Brahma, das ist alles, was gesehen hat. Was ihm Krishna erlaubt hat zu sehen von Vrindavan und von der spirituellen Welt. Alles über seinen transzendentalien Körper, über seinen heiligen Ort, über seine Gefühle. So, der höchste Herr hat ihn gesegnet. Man hat über das alles sprechen können. Und das ist alles in der Brahma Samhita beschrieben. Now, Uddhavji Maharaj going to pick up. Uddhavji Maharaj going to pick up these 2 points. That Krishna Balaram actually is there, both of them are the original reason of all infinite creation. So Uddhav sagt jetzt eben den Punkt, dass Krishna, oder eben Narayan, Krishna ist Narayan und er ist die Ursache von allen unendlichen Welten. So, das ist Pradhan, das ist die Möglichkeit, oder wie das Universum entspringt, dann gibt es verschiedene Aufteilungen von Prakriti, Sattva, Rajas, Tamas. So verschiedene Aufteilungen von der Kreation vom Universum. What speaking? Eto hivishasya bija joni Ramo mukunda purushaha pradhanam Anniyo huteshu vilakshanasya Jnanasya cheshato imo puranam. There the original reason Nimitto and Upadana, you know, 2 reasons. Nimitta. You know the vital 2 reasons of creation. So die 2 Punkte von der Kreation. Das ist ein Punkt, das nennt sich Nimitta. Nimitto, I mean the cause. Nimitta ist die Ursache. So, Nimitto, Karan, they are Nimitta actually und Karan. and Upadana. One is Und Upadan. ingredient, try to understand. Upadan, das sind die Zutaten. Man kann ein Beispiel geben, so wie wenn du zum Beispiel eine Sandburg machst. Oder wenn du einen Tonkrug machst, so du brauchst einen Ton dazu und so Nimitta Karan ist der Töpfer und Upadan ist die Materie, sozusagen der Ton, mit der das gemacht wird.
Bhagavan speaking in Gita. Bhagavan sagt auch in der Bhagavad Gita, No? Memorize, foolish. You have to speak Harikatha, na? All your heart you will have to speak, then they can get inspiration. Bonded soul actually needs continuous touch. Continuous, slight gapping with Guru Vishnu, then feel cold. Their bhajan become cold bhajan, you know. so, sobald die Vaishnava nicht, sobald die normalen materiellen Leute nicht in Berührung sein mit Vaishnava, sondern Guru, dann kühlt das Bhajan ab. Charcoal, you know, charcoal. Charcoal you have to face fire. So wie zum Beispiel das Feuer ausgeht, wenn die Kohle, dann muss auch, wenn du keine Luft zu fächerst, dann gehen die Kohlenstücke, die gehen auch, die erlöschen. So, Guru Vaishnava, die geben da die Möglichkeit, das Feuer zu halten, aufrechtzuerhalten. By my principalship, Bhagavan speaking to Arjun. Bhagavan sagt zum Arjun, unter meiner Führung werden verschiedene Lebewesen geboren in dem Universum, verschiedene Kreaturen. Alles Menschen, Tiere, alles entsteht durch Prakriti, durch die Natur. You have no right to do anything. It's the nature of Prakriti. Even if you become angry, this is also controlled by Prakriti. Prakriti is going to make a magic spell. So they go, why you are doing this? Angry. This is also Prakriti doing. You are loving some lady. How nice. This is also Prakriti. Prakriti going in. But you are foolish, you don't know. You are under the magic spell of Prakriti. So die meisten in der Welt sind unter dem Zauber von Prakriti, von der materiellen Energie. Die umarmen ihre Frau, der Mann umarmt die Frau umarmt den Mann, aber schlussendlich umarmen sie nur Prakriti, die materielle Energie. Weil der materielle Körper sei nicht sie selber, also sie sind Seele, sie sind Atma. Das ist nur die materielle Energie, was die Seele das glauben lässt, dass sie der Körper sind. So, wenn du zum Beispiel ein Haus bauen willst, dann brauchst du so Ziegel, Sand, Zement, Wasser und so weiter. Arbeiter. Also auch verschiedene Rohmaterialien, Eisen, Beton, Wasser und so weiter. Das sind die ganzen Zutaten sozusagen, was man braucht für ein Haus. Und genauso ist es auch bei der Kreation. Das sind die ganzen Zutaten, das ist die Prakriti, die materielle Energie. Und Krishna formt dann die materielle Energie durch Brahma, den Weltenschöpfer, und lässt er formen und lässt er kreieren. Krishna is the original Bhagavan, is the first expansion. What Uddhavji Maharaj speaking, they are coming two. Uddhavji Maharaj speaking, they are coming in two form. Krishna Balaram, but they are one. They are one. They are coming in two form, but actually one. So Krishna und Balaram sind eigentlich eins, aber sie kommen in zwei Formen. Bijo Joni, Rama Mukunda. And Rama and Mukunda. Rama und Mukunda. There is also indication. Why Uddhavji Maharaj is going to speak these two names? He could speak Krishna, Balaram, and Balaji Maharaj can speak. So warum sagt er die zwei But Namen? speaking very tactfully, there is an inner meaning. But speaking Ramo Mukunda. Why suddenly speaking the name Mukunda? He could speak Janardhan,
You get Krishna, Rama Narayana, Mukunda, so er many. kann so viele Namen sagen, aber er hat Rama Mukunda gesagt. Mind Er want kann to Janardhan indicate. sagen und so weiter, so viele Namen. Rama means, Aber Rama Rama und Mukunda, Mukunda hat er Balaramji gesagt, was Maharaj. bedeutet es? Rama bedeutet First of all Balaram. speaking, try to be careful. Why Balaji Maharaj, when you speak So the warum name of sagt Balaram Balaram? first? Because Balaram is Guru Tattva. So der Name vom, Balaji Maharaj is going to speak very scientifically. Because Balaram is Guru Tattva. oder Balaram, Baladev by ist the Guru mercy of Tattva. Balaram, we So can durch die cultivate, Barmherzigkeit von we can Baladev cultivate our heartland. kann unser By the mercy Herz of kultiviert Balaji werden. Maharaj, we can cultivate our heartland and Krishna can give the seed. Und Krishna gibt dann den Samen in der Form von Guru. Then the prema can come. Und Mukunda. dann Why Mukunda this word speaking? Ultimately, all Jivatma can get the highest benefit. hat man die is called Möglichkeit, Krishna Prema prema, zu and the erlangen. prema given by Mukunda. Prema ist geben The von name of Krishna Mukunda, is deswegen hat er den Namen Mukunda why gesagt. speaking? Mane Muku, mane Prem, Do, mane Dan. Muku, da ist derjenige, der was? Prema, Liebe, Krishna is heilige giving Liebe donation. gibt. Mukha Krishna is und giving da prema bedeutet in the form of derjenige, was donation. Prema So gibt. this way, Uddhavji Maharaj very scientifically going to speak Rama Mukunda Purusha Pradhana. Rama Mukunda Purushadana. And this Paratpara Kileshwar going to enter Purusha. Purusha means going to enter into all jivas, infinity jivas. Bharat Parakeshwara geht in alle Seelen ein. Als Purushaha. Deswegen ist das Wort Purushaha verwendet. Who is having this feeling that I am the owner. Purush ist das Gefühl, dass du der Ausführende bist, dass du der Genießer bist. Very nice, it is very positive, it is applicable for Krishna. Das ist nur anwendbar eigentlich für Krishna. Er hat schon mehrmals gesagt, es gibt zwei Arten von Purush, die was in unserem Herz Two sitzen. kind of Purush sitting inside your heart. One is Supreme Lord. Einer ist der höchste Herr in der Form von Paramatma. Another Purush, Jivatma. Und der andere Purush ist Jivatma. Das, was ich denke, dass er der Ausführende ist, der Vergnügende. Who is having a mood of enjoyment. So mood of enjoyment applicable for Bhagavan is a soul enjoyment. So it is not wrong. It is really so fact. Because this kind of enjoyment cannot bind Bhagavan. Bhagavan is beyond mind. So two kind of Purusha. So Es existieren zwei Purusha Pradhanam. Arten von Purushas. Pradhanam means the whole possibility, whole entire possibility of creation is resting in Pradhanam. So die ganze Kreation, die rastet im Pradhan. If somebody asks, what do you mean by Pradhan? Was versteht man unter Pradhan? You can say, Pradhan means the whole possibility Pradhan of creation bedeutet die resting in Möglichkeit der Pradhan. Kreation, After that there das is agitation, haltet sich then in there dem is Pradhan branches auf. of creation. Pradhan wird agitiert und dann But if there is no fängt das Purush, Ganze an zu kreieren. then creation is useless. Die Welt Because what for this creation we do? If there is no Chetan So Padartha, if Prakriti there is no, fängt if dann there an is zu no kreieren. absolute Chetan, Oder if es there nimmt is no verschiedene Chetan, Formen an. if there is no Atma, So, da muss if aber there is no dahinter Atma, chit particle, Bewusstsein who sein. can feel good or Ansonsten bad, sind es nice, ja nur who can- als- who can feel? Without ist es Chetana, als nur tote without Materie. chit padartha, chit particle, who So, da can- braucht es So, atomisch all kleine Jivatma Chip-Partikel actually, und das sind all you know, die Jivas, die Seelen, die Atmas. Bhagavan Sri Krishna entering in infinity Und Bhagavan world Sri everywhere. Krishna, All der Jiva inside. geht in alles ein, so wie wenn man in ein Wasser Salz gibt. So, das Salz ist dann auch überall zum Schmecken. Jivatma, who is going to express false ego, I am the owner, is my body, my name is this, I am district magistrate, you know. This too. Eto hi vishwasya cha bija joni Ramo Mukunda Purushaha Pradhanam. Onniyo is all, onniyo means is overlapping, is such a mixing.
Prakriti and Purus, such a admixture, you cannot understand. Where is Prakriti, where is Prakriti? Separately you cannot understand. Only if I look at your body, you are speaking, I can feel, oh, Chaitanya is there inside, nothing else. Follow. If Chaitanya is there, not there, if I am dead body, So nur wenn im Körper Bewusstsein ist, dann bedeutet dann das Leben da. Ansonsten ist es nur Materie. It is so involved in onniyo bhuteshu vilakshanasya jnanasya che eshato imo puranam. Puranam is adi, original reason. Inside all bhutagram, inside all jivas, they are going to enter in the form of Antaryami, super soul, very speciality, vilakshan, going to express Shuddha Gyan. Bhagavan can express pure knowledge inside the heart of Jiva. Bhagavan ist es möglich, er kann reines Wissen der Seele geben, Shuddha Gyan. Aber Bhagavan will, dass du beschäftigt bist mit der materiellen Energie, nachher wird einfach die Tür geschlossen zu der spirituellen Welt, zu der Transzendenz oder von Wissen. So das hängt von deiner Intensität ab, wie sehr du wenn du dich mit der materiellen Welt beschäftigen willst, dann schließt Krishna die Tür zum spirituellen Wissen. Und du hast keinen Eintritt hinter der Tür. Among all devotees, or Gyan, and in all devotees, they are going to get Bhakti Gyan. Inside the heart of those, those rhyming for Brahma Gyan, Bhagavan can give also Alle Devotees, die gehen Bhakti, die Gyanis, die bekommen Jnana, Brahma Gyan, die Energie von Brahma Gyan. Die Devotees bekommen Bhakti, die Energie von Bhakti, und die Karmis, die bekommen die Energie von Karma. Die fühlen sich inspiriert, dass sie jetzt gewisse Aufgaben machen müssen. Sie müssen arbeiten gehen. Das Gefühl, das verursacht die Energie. Sie müssen auf ihre Kinder achten. So, das ist das Karma, die Energie von Karma. Und du fühlst dich dann so, als wie du das ausführen musst. So, manche sind beschäftigt mit Karma, manche ist mit Gyan und manche mit Bhakti. You can develop experience. Follow. You can develop experience. Accordingly, you can apply your experience to get something benefit. Suppose I have very nice experience of economy. So I can try. Wenn einer zum Beispiel Erfahrung hat oder irgendwelche Samskaras, zum Beispiel in Wirtschaft, und derjenige, der weiß genau, wie er Geld bekommt, wo er Geld anlegen soll, und das ist ein Verlust, das ist ein Gewinn, so das weiß er. So, der kriegt dann auch Inspiration, halt auf dem materiellen Weg, so damit dass er Karma ausführen kann. So die zwei, Krishna und Balaram, das sind zwei Personen. Rama Mukunda, er sagt Rama Mukunda, nicht Krishna und Balaram. So die kommen getrennt, obwohl sie eins sind. Rama Mukunda Purusha Pradhanam Anniyo Bhuteshu Vilakshanasya Jnanasya Cheshatu Imo Purano. After that, Uddhav Maharaj speaking all about opulence, Tattva Jnana. Uddhav Maharaj repeatedly speaking Tattva Jnana, somehow can stop, check. So Uddhav, der versucht ständig mit Tattva Gyan, die Brajavasis zu ihnen zu sprechen, aber what to do? After that speaking, Jasmin Janaha Prana Viyoga Kale Chanam Samavesha Mano Vishuddham Nirhitto Karamasayam Asuyati Paraman Gatim
Brahmamaye Arko Varna. What speaking? Jasmina Janaha Prana Viyoga Kale Kshanam Samavesha Mano Vishuddhyam Nirhitto Karama Sayama Sujati Paramam Gatim Brahmo Mayo Mummamaye Brahmamaye Arko Varna. What speaking? Jasmin Janaha. If somebody going to concentrate, if somebody, Uddhava speaking, if somebody going to concentrate somehow at the time of living body, Wenn jemand sich konzentriert zu der Zeit, wo sein Körper verlässt, wenn er dort irgendwie an Krishna und Balaram denkt, dann in dem Fall, was für einen Benefit hat er davon, wenn er sich erinnert an Bhagavan? What kind of benefit you can calculate? You know? Don't. That's why we are not doing it. If we can know, So, wenn wir wirklich wissen würden, was für einen großen Benefit wir daraus schlagen, dann würden wir Tag und Nacht in Krishna Seva sein. it's too cold, I cannot go today. But for sadhu, cold, hot, all same. So für Sadhu ist es ganz egal, ob es kalt oder warm ist. For sadhu, So man muss einfach immer enthusiastisch sein im spirituellen Leben. Man darf nicht abkühlen. they are going. You can come, I can show you one sadhu. If there is, earthquake, if there is, beating cold, Es gibt zum Beispiel einen Sadhu, auch wenn da Erdbeben ist oder wenn es 40 Grad hat oder wenn es eiskalt ist, der macht täglich I Parikram. repeatedly told this kind of, thing. I was also doing daily parikrama when I was in the Delhi, sometime 48 kilometers. I was also habituated, but not like that sadhu. I was busy with Vanisheva also. But that sadhu, So der Sadhu hat das gemacht im Govardhan, immer. Auch wenn er gefastet hat am Ekadasi-Tag, dann hat er nicht geschlafen in der Nacht, ohne Wasser und zur selben Zeit. Er hat nicht geschlafen, nicht gegessen und hat 2 Parikrams gemacht am Ekadasi-Tag. I repeatedly told, don't do, he respect me very much, love me. He loved me from heart. Er hat zu ihm gesagt, lasst es, lasst es. My habit. Nein, And es ist mein... not speaking with him. Only doing kirtan, not speaking. For the past 12, 15 years, not speaking one word, any word with anyone. Und er schweigt da immer, er hat niemals, er spricht nicht, er macht nur Kirtan. Kirtan macht er, So we aber have schon spricht er mit niemandem. But incredible, incredible. So why they are doing? So, warum machen sie das? Weil sie wissen, dass sie irgendwas, die haben eine Inspiration. Why Sanatana Goswami going Warum to macht Delhi Parikram? Sanatana Goswami täglich Surely getting Parikram? some Er inspiration. muss auch eine Inspiration haben. Otherwise, without incentive, Schon ohne Inspiration könnte er das ja nicht machen. what you can do? I can do this seva. Seva means I can do this job. Woman, you can. Incentive is there. We are not feeling incentive with Guru Vaishnava. When we can feel incentive with Guru Vaishnava, we can give whole life for Guru Vaishnava. Also wenn wir wirklich uns eins fühlen mit Guru und Vaishnava, dann können wir unser ganzes Leben geben. What we are going to get? Wenn du nicht verstehst, was du wirklich bekommst von Guru und Vaishnava, es ist so wie wenn ein Bettler da steht und der kriegt auf einmal alles Goldmünzen und was auch immer. Das ist einfach so ein riesen Gewinn, was man da macht, wenn man Guru und Vaishnava dient. Aber uns ist es jetzt nicht vorstellbar. Und deswegen haben wir keine Inspiration. Any prani, Jatayu, going to leave body. Auch das Jatayu, der hat auch sein Leben verlassen. Er hat Ramchandra versucht zu retten oder zu helfen. So Ravan hat ihn getötet, hat seinen Flügel abgeschlagen.
the bird. And the brother of Jatayu is Sampati. Und der Bruder von Jatayu ist Sampati. Jatayu make friendship with Dasharath. Jatayu making friendship. Jatayu hat auch eine Freundschaft mit Dasharatha Maharaj, mit dem Vater von Ramchandra. Father of Ramchandra, Jatayu. And Jatayu, when was almost half dead, Jatayu, wenn er fast halb tot war durch Ravan, but still going to live. aber doch hat er weitergelebt. Er hat gewartet auf Ramchandra, um ihm Informationen zu geben, was ihm passiert ist. Jatayu hat geweint und Ramchandra hat auch geweint. So, was ist das für Glück? Denkt darüber nach. Haridas Thakur going to pray to Prabhu. Haridas Thakur hat I auch think zu you are going to go away from this material world. Prabhu gebetet. Oh, er weiß, dass du jetzt in Kürze die Welt Haridas verlässt. Thakur speaking, I suspect, I think so. You are going to disappear. So, You are going to du disappear wirst von der from Welt this gehen, so bitte So it is my request. erlaub mir vor dir zu I don't gehen. like to see that Ich möchte es Leela. nicht sehen, das Lila, wenn I du... don't like to see that Leela. Please, please, you grant it. I don't like to see that kind of So Leela. bitte, lass mich vor dir gehen. I like to go away. Mahaprabhu speak, how it is possible. All my Mahaprabhu Leela sagt, with und dies you. ist möglich. Alle Lilas sind mit dir. After that, Haridas Thakur speaking, when I am going to leave my body, Dann hat I er like to gesagt, see your lotus feet. oh, wenn er seinen Körper verlassen möchte, seine Lotusfüße sehen und sein Lotusgesicht vor ihm, möchte er sein Leben verlassen. Er möchte die Lotusfüße auf der Brust halten und ihm ins Gesicht schauen und so seinen Körper aufgeben. So bitte, segne mir, gib mir die Segnung. Facility I can get. Next day when Mahaprabhu coming, Haridas, how you are? Actually somehow actually body is okay, but my, Und am nächsten Tag, wo er gekommen ist, I am dann sick with my brain and mind. hat er gesagt, oh, der Haridas, dass sein Körper ist okay, aber er ist nicht ganz fit im Geist, weil er eben nicht... Haridas, you are okay? Mahaprabhu asking. Mahaprabhu fragt ihn, bist du okay, bist du okay? Prabhu coming, Prabhu no. Prabhu Und going dann hat to er see Haridas Thakur gerufen. Prabhu, Haridas requesting you to come and sit in front. Please. Mahaprabhu coming. Mahaprabhu hat gesagt, bitte Kim zu mir. Mahaprabhu hat dem Wunsch zugestimmt vom Haridas Thakur. Und dann hat der Haridas Thakur seine Lotusfüße genommen. Gleich wie der Gurudev von Babaji Maharaj, der hat auch die Lotusfüße von Prabhupada auf die Brust genommen. In der Tirubhavtiti kann er das besprechen. Er hat die Füße auf die Brust gelegt und hat auf, oder Haridas Thakur die Füße auf seine Brust gelegt und hat dann den Namen Sri Krishna Chaitanya ausgerufen. So wie Pitamba Bhishma auch. Er hat auch gewartet, bis Krishna kommt und dann, erst dann verlässt er den Körper. So viel lange Zeit hat er gewartet. In the Kurukshetra battlefield, there Pitama Vishnu waiting. Whether Krishna can come, I can see the lotus feet of Krishna, then I can leave body. Not now. So, er verlässt nur den Körper, wenn er Krishna So sieht. according to desire, they can leave body according to their own desire. They are going to leave body like Haridas Thakur, Pitama Bhishma. They are going to leave body according to their own desire. They are going to leave body according to their own desire. I can leave body now. I'm going to leave body. Jasmina Janaha Prana Viyoga Kale Chanam Samaveshya Mano Vishuddhyam Nirhitto Karmo Sayamasu Yati Param Gatim Brahmo Mai Arthavarn. When somebody at the time of death,
when somebody at the time of death, Wenn zum Beispiel when jemand zum Zeitpunkt des Todes mind unto a lotus feet Supreme Lord, sich an Krishna konzentriert, an die then he Lotusfüße can von cut Bhagavan, all infinity bondage. dann wird er auch All infinity unendlich bondage can viele, follow. viel Verstrickung wird er trennen. And Und the er mind durchschneiden. become very pure. Und der Geist wird Of rein, you rein. follow. He can burn up all So er previous, kann all sein Karma result verbrennen, of karma. All the seine effect Früchte of des karma. Karmas, die All ganzen he can. Auswirkungen, die werden alle verbrannt He durch das, become wenn man sich Brahma. an die Lotusfüße in He Krishna cannot see wendet. anything. Brahmamaya. He can become. He is going to, express some effulgence and going to show this prakash to others. Like that, I can give the example of Dhruva Maharaj. Dhruva Maharaj is going to leave body. Dhruva Maharaj Dhruva Maharaj not going to leave body. A hat special case. auch Everybody going to leave body, die after that meisten they are going to Vaikuntha. geben den Körper auf und gehen dann nach Vaikuntha, aber der Fall von Dhruva Maharaj war anders. Dhruva Maharaj ist mit demselben Körper in die spirituelle Welt gegangen. Wo Dhruva Maharaj auf die Kutsche gestiegen ist, und dann ist Mritu Devata Yamaraj, Mritu, fearful death, coming with some figure. Hey, where you are going? so Yamaraj ist gekommen, Mritu, der Tod. Und er hat gesagt, was machst And du? the death coming in front of Komm you. her da. Very dangerous. Hey, where you are going? Dhruva Maharaj said, well, who are you? Und der Dhruva Maharaj hat Dhruva gesagt, Maharaj wer said, bist "Who du? are Wer you bist to du? us?" Actually, my name is Er death. sagt, mein Name My ist name der is Tod. death. Nobody can cross over Keiner me. kann über mich Death steigen. speaking, death speaking to Dhruva So, Maharaj. der Tod Nobody can sagt cross es me. zum Dhruva Maharaj. Who are you? When Dhruva Maharaj asked, who are you? My name is Death. Oh, really? Nobody up to now, nobody in the history, nobody can Und cross der me. Tod sagt, niemand Well, kann mich the überspringen. Dhruva Maharaj is going to set the Und leg der Dhruva on Maharaj the hat head dann of seinen death and going to Fuß climb like auf the den staircase. Kopf vom Tod Staircase, gelegt, so wie wenn er auf eine Treppe hochgeht und ist weitergegangen, ist eingestiegen in die So Dhruva Kutsche. Maharaj is going to put his first leg on the head of death and going to climb. Wow, go. Going to ignore. Same body. And he's So mit written, demselben Dhruva Körper Maharaj ist er then, gegangen. when Dhruva Maharaj was playing, when Dhruva Maharaj was doing all Leela in this material ground, that time his body, his body was just like ordinary body. When Dhruva Maharaj was saying here, that body was like ordinary body. But now, when Dhruva Maharaj is going to climb the, So chariot, davor hat er einen normalen Körper gehabt, aber wenn er jetzt, wo er auf die Kutsche steigt, ist sein Körper wie strahlend, wie Feuer, all effulgence wie coming ein from Sonnenlicht. everybody is, Bibhradi, Hema Mayam Bapun, So eine Ausstrahlung hat er like gehabt, golden, like a ray coming from the body. eine goldene It's going Ausstrahlung. to climb. Und dann ist er eingestiegen auf die Kutsche. So, try to remember, Uddhavji Maharaj, if somebody going to concentrate his mind, So wenn jemand seinen Geist am Ende des Todes auf die Lotusfüße vom höchsten Herrn konzentriert, he can cover infinity er kann bondage. all All karma ball can burn up. die Früchte des Karmas verbrennen. Vinasamayati vinana bhogoi apaiti nama spuranena tattve parabdha karmeti viroti veda. Tomorrow I can discuss. No time today. So, Jasmin janaha prana viyoga kale kshanam samavesha mano vishuddhyam nirhitto karma sayama sujati param gatim brahma mai arko varno. Like sun god. Like sun god rising in the east is very bright. Or sunrise coming, we are
like that body can get, when concentrating at the time of death, can get bright body, attain success. Nirahitto karmo sayama sujati param gatim brahmamayo arkavarna. After that, again, Uddhav Maharaj speaking, more and more. When I try to So der check the Uddhav spricht situation, jetzt mehr und mehr von dem Tattva-Gyan, dass er irgendwie die Situation unter Kontrolle bringen kann. Tasmin bhavanto akhilatma hetu, tasmin bhavanto akhilatma hetu, narayane karanam arthamurto, bhavam vidhatyam nitaram mahatman, king bhavasistam juvayo sukritam. What do you need more? Uddhava is speaking, what do you need more? What do you So need Uddhav more? Maharaj sagt, You are was successful. brauchst du noch mehr? Du bist erfolgreich, Nach seinem eigenen Konzept nach, natürlich. Oh, du hast die Liebe für Krishna und Balaram, dein Leben ist erfolgreich, du konzentrierst dich ohne Unterbrechung auf Krishna. So starke Beziehung, starke Anhäufung. So dein Leben ist erfolgreich. Was willst du mehr? Uddhav Maharaj, according to own conception. Uddhav Maharaj, according to own conception speaking. Because he is not, So Uddhav, das ist sein eigenes Konzept. Er kann sich das nicht vorstellen, die Liebe von den Brajavasis, weil er Aishwarya Bhakti ist. Jasmin bhavanto Jasmin bhavanto akhilatma hetu narayane karanam arto murto bhavam vidhatvam nitaram atman kingva avasistam jivayo sukritam. Your sukriti is topmost sukriti. Your sukriti is so topmost sukriti. How lucky So sagt der you, both Uddhav, of dass you, er both of, you know. so viel Sukriti angesammelt haben muss, dass es so ausmacht, so ein glücksverheißendes So you are Ausmaß successful. angenommen hat. What do you want more? So, was willst du noch mehr? Was ist noch zum Haben? Leute machen Yagyas, Askese, Entsagung, um die Aufmerksamkeit von Bhagavan zu erreichen. Und vielleicht noch ein paar, die wollen eine Beziehung mit Bhagavan. So, die machen Parikram, die fasten und so weiter. So, Fasten ist nicht nur für gute Gesundheit, sondern das hat nichts mit Bhakti zu tun. Das macht man alles für die Zufriedenheit vom höchsten Herrn. Du schlafst weniger. Eine, die schlafen nicht mehr als wie 4 Stunden. Aber die verstrickte Seele, die schlaft den ganzen Tag. Was für Bhajan machen die schon? So den ganzen Tag muss man engagiert sein in Krishna Seva. Und die nehmen auch nur ganz wenig Prasadam zu sich. This way you have to do. So, it is written that tasmin bhavanto akhilatma heto is the reason of all reason, the Supreme Lord. Narayane karanamurto is the reason of all things, that Narayan karanamurto. Krishna Balaram Narayan. You have a strong bhava. You have strong bhava. Sag ihm immer wieder, du darfst.
oh, ihr habt so große Liebe, du hast so große Liebe zu Krishna und Balaram. Ununterbrochenes Denken an Krishna. Non-stop. Mahatmana, you are great. So what? You are doing aesthetic finances, parikram, everything, what for? So Parikram, Askese und so weiter, das ist alles nur dazu da, um Verbindung aufzubauen mit Krishna, Beziehung. Yashoda-Mutter, die chantet nicht Gayatri Mantra und betet jetzt und so weiter, sondern Yashoda Maya sagt, wenn sie jetzt Anik chantet, wer füttert dann Krishna, wer gibt dann Krishna was zum Essen? Wenn das so, er kann nicht sagen, dass sie jetzt zuerst ein Bad nimmt und so weiter und frische Kleidung anzieht und nachher dem was opfert, sondern Krishna wird sagen, oh, er will jetzt Butter und dann muss sie ihm das geben. Aber in der Welt haben wir die Regeln und Regulierungen zum Befolgen. Aber Radharani, die muss nicht das Gayatri Mantra chanten, die haben automatisch schon Liebe für Krishna. Es ist deren Herz besteht aus nichts anderes als für Liebe zu Krishna. So, die denken ununterbrochen, 24 Stunden nur an Krishna. So Uddhav sagt, was wollt ihr noch mehr? Ihr habt so große Liebe für Krishna und Balaram. Leute, die machen Parikram und so weiter, versuchen zu fasten, um Bhakti zu bekommen, aber ihr habt es schon erreicht. So wie seid ihr vom Glück begünstigt. So now, actually, Uddhavji Maharaj speaking this way, and Uddhavji Maharaj speaking in such a way, Uddhavji Maharaj was speaking this kind of Tattva Siddhanta with one very secret mood. Uddhavji Maharaj thinking that if at all Krishna at present going to come here in Nanda Brajo, then the situation there is very bad. Jadav, those are Jadav destiny, they are in trouble. So Uddhavji Maharaj is also from Jadu destiny. Uddhav, der ist auch von der Yadu-Dynastie. So Uddhav sagt, dass is at present Krishna coming here immediately, then Nanda Baba, Jasodama, they can feel happy. But if Krishna coming, immediately the situation there will be very bad situation. Because all the situation there Krishna kommen würde is under the control of Krishna Balaram, Balaram. dann wäre Krishna Balaram going to das ein check that Problem, economical situation. weil die kontrollieren die wirtschaftlichen und politischen Umstände dort, auch in Mathura. Das ist eine ganz sensible Situation. Und die Gruppe von Jarasandha, die sind auch, bereiten sich vor zum Attackieren. Das ist eine schwierige Situation. Und Uddhav denkt, wenn Krishna kommen wird, dann wären wir ein Problem. Wenn sie kommen würden zu ihren Eltern und nach Vrindavan, dann wird es ein Problem gehen in Mathura. So Uddhav denkt sich, dass oder er entschließt sich, er kann das nicht erlauben, dass Krishna und Balaram jetzt kommen. Okay, von Zeit zu Zeit, mal für eine halbe Stunde oder was, können sie kommen, aber nicht länger. Manchmal können sie kommen, um den Darshan zu geben zu Nanda und Yashoda. Aber wenn Krishna und Balaram sich ständig dort aufhalten, das funktioniert nicht, das wird schlechte Auswirkungen haben.
There is a nice sloka also. Jarhi ambuyaksho apasasaro bho bhavano kuruno vadhuno vatho suhididikshaya tatrabda koti pratimaha khano bhavit raving bina aksharivo nastavachyuta. In the first canto, So not ist im here, ersten Kanto, in first canto Bhagavatam. im Bhagavatam ist der Those Vers. Dwarkavashi, those who are staying in So, Dwarka, die Jadava, Dwarkavasis, die Yadavas, die weinen vor Krishna und sagen, sometime oh, we are going manchmal to Indraprastha. gehst du nach Indraprastha, Kuruna means to meet with Panchapandava. um die Panchapandas zu treffen. All what I say. Kuruna means Panchapandava is Kuru Vangsha. So those Kuruvamsa sind die Pandavas. I mean those Dwarkavashi, those who are staying Die in Dwarka, Dwarkavasis, they are going to die cry was in in front of Dwarka Krishna Prabhu. wohnen, die weinen Sometimes vor we are going Krishna. to, Oh, manchmal gehe ich nach Indraprastha, Kurunu, meaning to meet with Panchapandava. um die mit den Panchapandas zu treffen, mit den 5 Pandavas. Manchmal gehe ich nach Vrindavan. It is written, indication. Openly there is So no woher indication, wissen the wir, secret. dass das Vrindavan ist? Aber da steht, What speaking? es ist indirekt angeben. Jarhi ambujakshop sasar bho bhavan. Jarhi ambujakshop sasar bho bhavan. Kurunu madhunu bathu shuhid didikshaya. Tatrabdakoti pratimaha khanu bhavit. Ravim bina akhnorivo nastavachyutaha. Those Dwarkavashi, So die Jadavas, Dwarkavasis, die Jadavas, die sagen, Prabhu, when you oh go Prabhu, away wenn du weggehst, to take darshan of um Darshan von den Panchapandas, Panchamandas zu haben. Madhuno means, Und Madhuna Madhuno is bedeutet, very secret. Madhuna ist ein Madhuna, geheimes Wort. Madhupuri. Madhupuri Madhuna bedeutet es. Madhuno, this Madhuno, means, those who are staying Madhupuri, in Madhu, diejenigen, was in in Madhu, Mathura in dem Mathura Mandal sich don't think befinden. Krishna going to meet with Er those soll nicht Mathuravas. denken, dass Because when Krishna Krishna sich going trifft already mit dem to Mathura-Vasis. Wenn Krishna schon nach Dwarka gegangen When ist, Krishna already gone to Dwarka, then wo the er nach question Dwarka of gegangen ist, dann Mathura is die vacant. Frage von Mathura, der ist leer, die findet All nicht what I statt. say. So, Madhuno means So Madhuno Mathura Mandal. bedeutet Mathura Mandal. Madhuno, this word means Mathura Mandal. I mean, Mathura including Mandal, Vrindavan. Because Mathuravasi all mit want to, einbeschlossen Krishna Vrindavan. by Yogamaya, going to take all Mathuravas overnight. Dwarkavasi don't know. So all die Suddenly Dwarkavasis, Bhagavan, by the application of das sind Yogamaya, going in to der take Nacht all von durch Mathuravasi Yoga Maya and sind die sit Mathuravasis and nach sit to Dwarka. Dwarka gebracht worden, Without the information, how they ohne don't. dass die Information So gekommen here, ist. if there is indication in the first So wenn canto, dort ein Shukdev Goswami going to Zeichen speak ist, the bhava of Dwarkavashi. Although Dwarka, those who are staying in Dwarka speaking, Prabhu, sometime when you go away, Das ist to eine take Bemerkung, darshan da of was steht, Kuruno, dass Madhuno, Bhato, Sweet, manchmal, if wenn du you are weggehst, near one, dann we deine think 1 fraction of Nahestehenden, second is like Juga. Juga, you know? wir denken, das ist 1 fraction of second, we think, wie eine Sekunde, oh Krishna ist nicht da, wir sind jetzt getrennt und das ist für uns wie ein Yuga, ganz eine lange Zeit. I can explain this sloka tomorrow. So wie der Sonnengott, wenn die Sonne nicht da ist, dann sind alle blind und alles ist schwarz, so fühlen sie sich. Dante thinakam nidhayo padayor nipatyo kakushato etadaham babrimi he sadhavo shakalame vibhayo dura chaitanya chanda charane kurutanurag chaitanya chanda charane kurutanurag Vancha kalpadurusya ke pasindhi bhavich patitanang pavanam vaishnavyo namo